hat viel. Aber wir werden es handeln. Mit eurer Unterstützung am Samstag zwischen 11 bis 2. Ja, Play Vezia Channel. Schau rein, sonst bist du einfach ein Schnäbeler. Wenn du nicht rein schaust, bist du einfach ein guter alter Schnäbeler. Oder laufst ins Dynamit rein. Tu nicht wieder Charlie. Wer ist der Charlie? Der Charlie Sheen. Ich nehme, du weißt, ich nehme es als, das ist ein Kompliment. Für mich. Ist es ein Kompliment, Chris? Oder ist es das? Nein. Schreib es doch bitte, Chat. Ich wäre hure froh. Okay. Wo sind die? Die sind wieder hier oben noch, immer noch, denke ich. Ah, schau, da ist einer. Mein Freund. Nicht gute Idee dort. Wir gehen mal weiter da. So, du bekommst das Geländer. Habe ich natürlich wieder nicht durch das Geländer gebracht. He? Oh, hallo, Schnaps. So, jetzt kommt er vorne. Jetzt kommt er vorne. Oh, wer hat mich Schnapsfläschchen kaputt gemacht, ey? Und dann komm ich! Pam! Oh! Ah!